ab! Was ist hier noch los? Opa Max, Tom Bose ist hinter dir! Oh, Großvater Tennyson, rechts einschwenken! Wenn ich dich erwische, dann gibt es... Seit heute bin ich endlich Ameisenfarbenverkäufer. Meine Lieblinge! Entschuldigung! Bei Bösewicht Scheibe einschlagen! Hab ich schon bestanden? Opa Max! Was ist denn los? Zweifelst du an deiner Zielsicherheit? Ben, hast du wieder vergessen, deine Socken zu waschen? Wir haben die Kontrolle verloren. Geh einen Pulli anknabbern, Motte. Jetzt kann mich nichts davon abbringen, euch den Ausflug gründlich zu verderben. Keine Chance, da werde ich stinkig. Und der Fahrprüfer ist in Wahrheit ein böser Clown. Und er hat was mit Opa Max gemacht. Ich weiß ja nicht, Kleines, das klingt... Was in aller Welt war das? Ist bei Ihnen alles in Ordnung? Bob, Tom, Bom, Bo, Zobo. Dieser Fahrprüfer, er hat meinen Enkel im Wohnwagen. An alle Einheiten, ein gewisser Bob, Zombo, Bombo, Zobo hat ein Wohnmobil gestohlen und ein Kind entführt. Brauche Verstärkung. Wir müssen Ben helfen, bevor die Uhr abläuft. Oh. Was ist das? Ich sagte doch, die Rostbeule kann Dinge tun, die andere Fahrzeuge nicht können. So klebrig! Und wer ist bitte daran schuld? Ist doch nicht meine Schuld, dass du Opa Max entführst! Trotzdem, du machst es nur schlimmer! Nein, du! Ich kann mich nicht bewegen! Sobald wir nicht mehr festkleben, klebe ich dir eine! Während du an mir klebst, kann niemand diese Schrottkarre aufhalten! Wer ist ein unschuldiges, süßes, kleines Babykätzchen? Du da! Gleich kommt der Knall! Ich hab ne Katzenallergie! Bin fast dran! Perfekt! Ich bin in der Fernüberbrückung. Was bedeutet das? Das heißt, dass diese Fahrprüfung gleich ein sicheres Ende nehmen wird, ob es zum Bozo gefällt oder nicht. Zum Bozo, das ist jetzt ernst! Okay, Lenkrad ist stabilisiert. Aber das Tempo ist zu schnell. Nicht mehr lange. Nein! Wir haben es geschafft. Du kommst jetzt ins Gefängnis. Diesmal nicht. Und ich bin wieder entkommen. Wenn Sie mich entschuldigen würden. Warte, das war doch alles nur ein Missverständnis. Du hast für heute wirklich genug rumgealbert, Clown. Also, da hat Zombozo wohl am eigenen Leib erfahren, wie schlecht Rachegelüste in Wirklichkeit sind. Jetzt kannst du zeigen, wie sehr du drüber stehst. Hey, ich wollte mich entschuldigen für den Streich von vorhin. Oh, tut mir leid. Du musst so groß sein, um mit mir zu reden. Ich hab's noch drauf, ha? Ich bin der Beste. Ich habe versucht, mich zu entschuldigen. Gehen wir, Ben. So ist es viel besser. Reg dich hier ab. Oh, da seid ihr ja, Kinder. Der neue Fahrprüfer müsste jeden Moment hier sein. Guten Tag, Mr. Tennyson. Bereit für die Prüfung? Sydney, du Hohlschädel, das war der Kuli. Ben? Schon klar.